Glücklich ohne Ende. Geschrieben von Wilfried Liebe am 12. Januar 2010. Glücklich ohne Ende. Wenn es einmal so weit ist, dass mir morgens der Kaffee nicht mehr schmeckt und ich auch Barbara Schöneberger nicht mehr heiraten will. Wenn 5 Minuten Rasieren zur Folter werden und ich wieder und wieder meine Schlüssel nicht finde, wenn Nachrichten im Fernseher im 20. Jahr in Folge schwarzen, braunen Sumpf berichten und Prämien ausgeschüttet werden für Leute, die zur Wahl gehen, wenn erneut ein Sänger auf die Bühne geht, ohne mit einem guten Wort verabredet zu sein. So wie meine Lieben, ihre Kinder, Konstantin Wecker, Heinz-Rudolf Kunze, und. Dann will ich meinem Gott danken, dass es ihn vielleicht gar nicht gibt. Und sein ewiges Leben. Aber noch bin ich glücklich ohne Ende. Ohne Ende.